O ihr Zärtlichen, tretet zuweilen in den Atem, der euch nicht meint. Laßt ihn an euren Wangen sich teilen, hinter euch zittert er, wieder vereint. O ihr Seligen, o ihr Heilen, die ihr der Anfang der Herzen scheint, Bogen der Pfeile und Ziele von Pfeilen, ewiger glänzt euer Lächeln verweint. Fürchtet euch nicht zu leiden die Schwere, gebt sie zurück an der Erde Gewicht, schwer sind die Berge, schwer sind die Meere. Selbst die als Kinder, ihr pflanzte die Bäume, wurden zu schwer längst, ihr trüget sie nicht. Aber die Lüfte, aber die Räume. O ihr Zärtlichen, tretet zuweilen in den Atem, der euch nicht meint. Ein Liebespaar wird angesprochen. Der Atem, der den jeweiligen Partner meint, ist der des Anderen, der einem so nah ist, daß der Geliebte den Atem des Liebenden spürt. Der Atem, der die einander Liebenden nicht meint, ist der gleichgültig über alles hinweggehende Atem des Lebens und der Vergänglichkeit. Ihm gilt es, sich zu stellen. Laßt ihn an euren Wangen sich teilen, hinter euch zittert er wieder vereint. So gleichgültig wie dieser Atem ist, kann hier nur ein gewissermaßen physikalischer Vorgang gemeint sein. Die Luft teilt sich und findet sich hinter dem Hindernis wieder zusammen, und der reine Zusammenprall bringt sie zu einem Zittern, das mit Gefühlsregung nichts zu tun hat. O ihr Seligen, o ihr Heilen, die ihr der Anfang der Herzen scheint! Das Erleben der Liebe macht sie selig und heil, und jedes Liebespaar erlebt die Liebe so, als sei diese erst mit ihnen in die Welt gekommen. Bogen der Pfeile und Ziele von Pfeilen, eine Anspielung auf den Gott Amor. Jeder ist dem Anderen der Liebesgott, der den Pfeil verschießt, und dessen Opfer, der vom Pfeil getroffen wird. Ewiger glänzt euer Lächeln verweint. Wie kann man ewig noch steigern? Es kann nur eine Wertigkeit gemeint sein. Das Lächeln der Liebenden hat einen Glanz von Ewigkeit. Das Weinen über das eigene Glück oder auch über die Einsicht in die Vergänglichkeit, das dazutritt, wertet das Lächeln weiter auf. Fürchtet euch nicht zu leiden die Schwere. Die Schwere, Leiden, Unglück bis hin zum Tod sollen die Liebenden annehmen, sich dieser Aussicht auch im Moment der Seligkeit stellen. Gebt sie zurück an der Erde Gewicht. Die Schwere wird jetzt wörtlich verstanden. Die Erde wird eines Tages um das Gewicht des sich im Erdreich gelösten Leichnams zunehmen. Aber den Liebenden wird geraten, sich bereitwillig an die Erde abzugeben, es der Erde geradezu heimzuzahlen. Schwer sind die Berge, schwer sind die Meere. Selbst die als Kinder ihr pflanztet, die Bäume wurden zu schwer längst, ihr trüget sie nicht. Vielleicht ist das als Trost gemeint, daß Berge, Meere und Bäume mehr an Schwere zu tragen haben, als je ein Mensch tragen könnte. Aber die Lüfte, aber die Räume. Das ist wohl unser Triumph. Die Lüfte, noch mehr die Räume, sind viel größer als Bäume, Berge und Meere und trotzdem ohne jede Schwere und von uns leicht zu tragen. Die ganze Bildkomposition muß sich nicht restlos auflösen lassen, um sagen zu können, daß dem Leiden der Schwere ein Größeres, die Räume, gegenübersteht. Wenn diese Einsicht nicht etwas von einem abgeklärten Sarkasmus hat. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.